looks like me. Ist das geil? Wolfi! Hey, Wolfi! Martin! Yeah! Martin! Du Socke! Mein Jolly Boy! Na, großer? Ralf! Ralf hier, Wolfi! Ralf! Victor! Und der Ficky! Der Ficky! Der Ficky ist Victor! Ist das schön? Ja, das, echt? Oh, ist das schön! Nee, nee, vor. So. Gut. Werte Dame, also willkommen in meiner bescheidenen Klause. Er ist 400 Jahre alt und seit 3 Jahren in meinem Besitz. Ja, ich hatte keinen Bock mehr auf das ganze Gehetze, immer nur Business. Business? Ja. Also habe ich meine Firmen einfach verkauft. Und seitdem genieße ich das beschauliche Landleben eines Libertas. Kommt rein! Hör mal, morgen feiern wir meinen 45. Es ist Halbzeit, wie im Fußball. Kommt rein! You're rock'n'roll animals! Hoppa! Martin, Victor, Ralf, ich habe euch sehr vermisst in all den Jahren. Morgen feiern wir meinen 45. Seit ich kapiert habe, dass es nur einen echten Wert im Leben gibt, arbeite ich zu Hause. Hä? Ungestört auf YouPorn googeln? Die Familie, mein Lieber. Die Familie. Schöne Brüste. Der Hammer. Findest du nicht auch? Egal, was mein Vater tut, der ist ein Volllose. Sorry, we're wet. Mein Prolet zum Neureichen wird. Du bist doch bloß neidisch. Vor allen Dingen auf Wolf, weil er es zu was gebracht hat. Die Hoden sind das leckerste Stück. Mmh. Wer hätte gedacht? Der einzige Mann in dieser Runde ist eine schwangere Frau. Dass du sowas gut finden kannst? Hm? So einen Hoden von einem wildfremden Schwein in den Mund zu nehmen? Bongo, bongo. Kokain? Aus dem Alter sind wir doch raus. Unsere einzige Pflicht im Leben heißt Rock'n'Roll. Das hast gerade du immer am lautesten gebrüllt. Wir setzen einfach neu an und holen das nach. Okay, du, a fucking rabbit. Ist das romantisch? Das ist das einzige Gute, was ich jemals zustande gebracht habe. Finger in Coro, Mexiko. Also meinst du doch nicht ernst? Das ist doch eklig. Du warst echt eine Fehlinvestition. Die einen sterben jung in Schönheit, die anderen alt und geil und Blödheit. Ihr seid einfach alle Zombies.